Adam, ich frage dich, bist du hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit deiner Braut Sabine den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Sabine, willst du deinen Mann lieben und achten und ihm die Treue halten, alle Tage seines Lebens? Ja. Ja. Vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue in guten und in bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Ich will dich lieben, wenn ich dich lieben, wenn ich dich lieben. I see the fire I'll supply And do your body kick me around I am afraid that fires are Can I stop? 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 Can you stop? Can I stop? Can I stop? Can I stop? Can I stop?